Mir gangen ins Elfmeterschießen, dass du gleich weißt, gell? Herzlich willkommen zurück bei PES 2017, jetzt hätt ich fast vergessen, um was es geht. Wir werden uns nach dem 2:1-Sieg aus der letzten Episode einmal weiter nach vor arbeiten. Ich glaub, das ist jetzt der sechste oder siebte Spieltag, ich bin mir jetzt nicht ganz sicher. Oh, Yorkshire Red. Was wollt ich jetzt machen? Wenn ich das bloß wüsst. Okay. Wir werden heute wieder mal ein bissel an der Aufstellung umetum basteln. Das werden wir jetzt als Erstes gleich machen. Stadion, Strategie. Und zwar Ich hätte mir gedacht, in Akas tun wir halt einmal da her. Dann tun wir in Jankov. Boah, das geht weit obi. Bist du deppert? Oh. In Jankov werden wir da her tun. Den guten Chavez. Na, en Herwey, den könnt ma noch da her tun. Schauen wir mal. Ich schau nur grad, wo das ein bissel weiter uffig geht. Nirgends. Okay. Ich orientier mich nur grad rechts oben an der Zahl. Warte mal. 52, 53. Tun wir ihn da her. In Atmen tun wir da her, an die Beatmungsmaschine, genau. Sorry, der hatte müssen sein. Achso, in Chavez können wir nur, ja, das bleibt gleich. Egal. Den Herrn Driesen können wir da her tun. In Canning können wir, den können wir da nirgendwo her tun. Also die zwei hab ich schon austauscht. Dann bringt sich das eh nix. Nielendner anstatt in Jankov. Warte mal. Hab ich da irgendwas davon? Na, da geht auch alles in den Keller. Gleich wie meine Spielweise, die ist auch schon im Keller. 51, 53. Weißt was, wir belassen es jetzt einfach einmal so. Anstoß. Kann man schauen, wie anstößig die Partie heute wird. Kurzen Augenblick. So, da bin ich schon wieder da. Pünktlich zum Anpfiff. Los geht's. Das war's. Jetzt da. Ah, Scheiße, falsche Richtung. Schauen wir mal, wie motiviert die Mannschaft ist mit einer bissel veränderten Aufstellung von die Spieler her. Ich weiß nicht, das ist bei mir ein bissel schon automatisiert, immer von rechts. Dafür siehst du aber aa, geht's halt dann leichter in die Hosen, gell? Ich hoff, die Videolängen passen so. Aa Spiel, das reicht eh, gell? Zack. Und weg damit. Nein. Mich dad ja interessieren, muss ich mal schauen im Internet, mich dad ja interessieren, wo Norfolk derzeit wirklich unterwegs ist. Und wer dort momentan spielt, das wär mal geil zu wissen. Kruzifix, du! Danke, Schiedsrichter, dass du mir wenigstens den Eckball gibst, du Idiotski Kompotski. Achso, scheiße. Falsche Tasten. Ja. Also den hab ich jetzt vergeigt. Jankov. So. Geh, komm. Was, jetzt wollt ich mal net über die Rechte gehn. Jetzt hab ich mir gedacht, jetzt gehn wir von vorn an den Schmarrn oder diese schöne Sache. Und dann sowas. Zack, brack. Drinnen is er net. Kakas, Akas. Okay. Sehr gut. Wer ist das jetzt? Jankov. Sehr schön, sehr schön. Also genau so stell ich mir das vor. So. Also der Vollrückzieher, der war jetzt geil. Aber leider, der war knapp, der war knapp. 1 Meter ungefähr. 1,5 Meter, war net so. Nein. Na, geht's doch zu wie ihr Rammel-Oschis. Mein Gott, na. Es wird irgendwann einmal der Tag kommen, wo ich en Controller in der Hand hab und er is in drei Stickel aufteilt. Das gibt's ja gar net. Was, da würd ich mal weggehn von der rechten Seite, weil ich fast immer nur über die rechte Seite um mich spiel. Aber irgendwie will das Ganze noch net aufgehn. Und zu viel spielen will ich jetzt aa net, weil sonst san ma wieder hinten und ich bin schon wieder am Popo, ne? Bäh. So, komm her da, Heinzi. Danke. Hoppala. Arkas? Nein. Nein. Scheiße. Oh oh. Oh oh. Ah, Glück gehabt. Wow. Glück gehabt. Glück gehabt. Der Herr O. Melikov, der Otto. Ah, Kruzifix. Jetzt is er drin. Das hab ich mir grad gedacht. Scheiß drauf. Wir müssen da ein bissel mehr mit Grazie, ich meine, mit Grazie. Jetzt müssen wir ein bissel mit Aggressivität wieder ein bissel vorgehen. Weil jedes Mal, wenn ich was Neues probier, geht's nach hinten los, wie du grad gemerkt hast. Das war im letzten Spiel auch so. Ich hab was Neues probiert und der Gegner hat sich auf wirklich schäbige Art und Weise ins Unentschieden gespielt, ne? Oder beziehungsweise hat das eine Tor aufgeholt. Gut. Wurscht, 4. Jetzt. Boah. Du kleine Mistsau. Ehrlich. Jetzt weiß ich aber net, wie ma da spielen sollen. Wart einmal. Ich probier was. Da zwischen eini. Scheiße. Shit. We have a problem. Husten, wir haben ein Problem. Du Kruzifix, du. Da bleibst. Wirst du. Danke. Bersch, du bist so bescheuert. Damit mein ich jetzt mich, gell. 1:1. Naja, mal schauen in der zweiten Halbzeit, ob wir da bissel was verändern können. Zweite Hälfte, Strategie. Aufstellung editieren. Und zwar. Ah. Ich hab gedacht, da können wir was ändern. Ach, schade. Frani, ich hoff, das war jetzt eine super Entscheidung. Na? In Kandemir, können wir den da irgendwo einbauen? Na? In Lek Oida. Ah, wart einmal, können wir, wo ist denn der Lek Oida? Da. Na, wir verbleiben so. Los geht's. Nochmal eine kleine Umstellung von der Aufstellung zur Erstellung. Und dann werden wir sehen, wo uns die Reise hinführt. Ja. Oh. Schau. Du Zampano, du. Sicher net mit mir. Scheiße. Danke. Was tut er denn? Wart mal. Ich hoff, das funktioniert. Sehr gut. Arkas, Vieri, bitte, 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 bitte. Also na, das ist der Frani. Himmel, Arsch und Zwirn. So. Frani. Entschuldigung, dass ich nur grad ein bissel des Redens weniger mach. Ich versuche nur grad, mir diese Pfosten so hinzubiegen, dass ich's irgendwie so hinkrieg, dass der Ball einigeht. Abseits. Jawohl. Wie viel Zeit bleibt denn uns noch? 29 Minuten. Spielintern, gell? Also wenn ich so Zeitangaben mach, dann sind es immer nur spielintern. Okay. Danke, Melikov. Ich liebe dich. Nein, nein! Es will net, es will net. Derzeit sind wir Platz 2. Wir sind 3 Punkte vom Führenden weg in der Tabelle. Also, da muss noch ein bissel mehr her. Offen und ehrlich gesagt. Wenn ich offen und ehrlich sein darf, da dieser fortgeschrittene Schwierigkeitsgrad macht mir momentan am meisten Spaß. Also das ist eine gute Mischung aus Herausforderung und grad spielbar für mich. Also das muss ich gestehen, gefällt mir ganz gut. Ich hab keinen zum Ausspielen da unten, ihr Volltrotteln. Es will net, es will heit net. Es ist verhext. Es ist wirklich verhext, die ganze Geschicht da heit. Das ist ein bissel nervtötend heute. Eine Viertelstunde noch. Kruzifix noch einmal da. 13, 12 Minuten noch, zaum, Depperter. Wir brauchen den Punkt, wir brauchen die drei Punkte. Nein, Abspielfehler meinerseits. Ein riesiger Fehler. Danke. Wer war das jetzt? Frani. 9 Minuten noch. Ich muss jetzt Gas geben, Alter. Schauen wir mal ganz langsam. Ihr kennt's mich mittlerweile eh schon. Die, die mich halt verfolgen, die wissen das, dass ich da gern so ein bissel umetum spiel mit dem ganzen Schas. Wie ist denn das jetzt abgegangen? Das war der Arkas, ne? Ja, Arkas auf den Goalie. Der Ball prallt vom Goalie wieder zurück an. Das war dann Castledine. Ah, okay, so ist es abgelaufen. Und drin war er. Schön. So, passt. Brown und Adeyemi, Adeyemi oder so irgendwie, keine Ahnung. Das ist mir momentan auch wurscht. So, geht's mit viere, geht's mit viere, geht's mit viere, geht's mit viere. Mit viere, mit viere! Ihr Volldödel! Wie viel Zeit haben wir noch? 3,5 Minuten. 3,5 Minuten plus Verlängerung halt. Foster und Diabetes, also na, Diabate, okay. Nein! Aber sicher nicht, Alter. So, kommt viere, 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 viere. Ich brauch euch vorn. Ich brauch jeden Mann vorn jetzt. Kruzifix, wo sind sie? Die ollen Äumeln. Mein Gott, na, die Äumeln da hinten umetum, hey, das ist ja unglaublich. Es ist ja, na, zum Davonlaufen. Danke, 2:1 gewonnen. Dankeschön, dankeschön, dankeschön. Dem lieben Herrn im Himmel, danke, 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 danke. Sehr gut. AK, sieben Punkte, schön. Ich weiß jetzt gar nicht, wer ist der Führende eigentlich? Die Azurblauen? Na. Müssen wir dann nochmal schauen gleich. Ah, South Yorkshire. Oh! Oh, wir sind nur mehr einen Punkt hinter. Das ist natürlich optimal. Giorza, Geschwindigkeit ist auf 67 gestiegen. Schön. Okay, was haben wir als Nächstes? Meinen Lieblingsspieler auswählen. Ach du Scheiße. Oh, sehr schön. Mannschaftsbudget haben wir wieder was besser. Transferbudget haben wir. Oh. Einen Lieblingsspieler. Das machen wir aber das nächste Mal. Das nächste Mal wieder Aufstellung anpassen. und schauen, ob ma die nächsten drei wichtigen Punkte einholen, die ma brauchen, dass ma in Führung gängen in der Tabelle. Das wird das nächste Mal das Ziel sein. Wir haben jetzt da wirklich die letzten zwei Spiele, haben wir wirklich um den Sieg kämpfen müssen, sag ich jetzt einmal, für meine Verhältnisse. Also dann, wenn's dir gefallen hat, tät ich mich freuen, wenn ich dich das nächste Mal wieder sehe, vielleicht in die Kommentare. Ansonsten bleibt's brav, bleibt's gesund, bis zum nächsten Mal dann. Baba.